Aber mit denne schießt widder Satz zu Ikarus. Ich hab eigentlich grad schon Anmod gemacht, aber ich hab jetzt endlich e Höhle gefunden. 2 Meter vor unserer Buden. Wahrscheinlich habt ihr das eh schon lang gesehen, aber ich bin net blind. Da is e Tiefbauerzvorkommen. Müssen wir da jetzt en Bohrer bauen, oder? Was, dass wir en Fabrikator brauchen? Das is halt sehr nervig für mich grad. Ich weiß net, ob wir das in der Zeit schaffen, die wo wir da haben. Vor allem, ich kann einfach gar kein Ding bauen. Ich frag mich jetzt auch, was is besser? Erz, also jetzt zu Eisenbarren machen und dann Stahl draus machen oder gleich Stahlverhüttung machen und dann gleich Stahl machen. Weiß net, warum ich so e schlechtes Gefühl hab, widder außi zum gehen. Das hört sich einfach net gut an, wenn ich widder außi geh. Wahrscheinlich is draußen einfach der Riesenwurm. Möcht uns jetzt snacken. Hätt mir das einfach schon früher machen sollen. 230. Das is e dritter drin. Ich weiß net, entweder wir kommen net drum rum, dass wir en Dingbohrer bauen. Haben wir noch net von Haus aus gekriegt. Aber dass du dann bloß 6 Stunden Zeit hast, was is los mit dir? Da hab ich schon gemeint, du siehst da. Das is Kupfererz, was hat ausgeschaut wie Exotix. Ausgeschaut wie Exotix. So, ja, mei, das schaut halt auch widder so aus wie so e Eingang. Das is halt auch widder blöd, Alter. Das findest du halt jetzt widder einmal alle 100 Jahr. So was. Ich hab keine Ahnung. Ich glaub, dass wir das net schaffen. Da kann ich nur so viel Zeug haben und nur so viel Wissen und bla und was soll ich machen? Zaubern kann ich noch net. Dann jetzt mal weiter einer. Den da brauchen wir. Herstellen. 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 Gib uns, was brauchen wir für den? Ah, genau. Schauen wir noch, dass wir gleich den anderen Ding bauen. Ich stell das jetzt so nah an, wie's do geht. Möchte jetzt net lang Zeit verscheißen. Dann machen wir jetzt gleich mal Kohle rein. Ja, hallo? Oh, Schluckauf, geil. Wusst, für was brauchen mer die scheiß Knochen nur? 10 brauchen mer, gell? 10, ja. Also 40. Okay, dabei dän mer mol e bissel Fasern. Mei, leck mich doch am Arsch, Alter, du Scheißding, Alter. Leck mich einfach am Arsch. Lass mich einfach in Ruhe. Möcht nix von dir. Was hab ich do, hey? Gar nix hab ich do. Einfach nur Fasern. Oh ja, das kenne mer gleich noch mitnemme. Das Wasser is auch schon wieder leer. Jetzt trinken mer aber noch, glaub ich, bloß noch von da unten, weil es is schon e bissel doof so jetzt halt. Und dann füllt sich unser Ding immer wieder auf. Und anders halt net. Hallo. Hallo. Ja, klar, mach einfach net. Braucht mer nämlich noch Seile. Ja, ey, du halt einfach gar net, gell? Das Spiel möcht mich manchmal schon e bissel verarschen, hab ich das Gefühl. Kann man's jetzt. Schaut schon so aus. Weil unsere Lungenentzündung schleppen mer ja auch noch mit. Das hab ich schon wieder ganz übersehen. Aber die sollt uns eigentlich net aufhalten. Problem is änder, dass mer Eisen brauchen, und zwar en Masse. Ich fixier den und er geht auf den Elefanten. Ja, so sieben Pfeile oder so. Was denkst du jetzt eigentlich? Und der nächste. Ich komm einfach zu gar nix mehr. Schau, so is das die ganze Zeit jetzt schon. Komm einfach zu gar nix mehr, da wegzumachen. Und dann hast vier so scheiß Skorpione, die wo einfach so auf den Piss gängen irgendwann. Das is ja das. Das Problem, jetzt muss ich alle halten, weil immer mehr Viecher sonst kommen. So nervig einfach. Und schon der nächste. Oh, schon der nächste. Ach, jetzt sehen mer schon das, was am Boden liegt, da. Ach so. Mein Messer is gleich kaputt. Weil ich's nimmer nehmen kann, das Zeug. Ich kann das gar net so schnell kaputt machen. Stimmt, ich nimm ja eigentlich gar nix mehr auf von dem ganzen Zeig. Ich du bloß nur Knochen nemme. Weil ich einfach den ganzen Schrott nimmer möcht. Do is ach noch einer. Nervig ohne Ende. Wusst einfach net. Do. Sin schon wieder zwo. Ich drah mich einmal weg und es sin wieder zwo do. Das kann doch net sei, ey. Schau das mal an, ey. Schau, wie viel Leder das ich hab. Problem. Ja, leckt's mir doch alle am Sack, ey. Holz fehlt uns ach noch. Und der nächste is do. Schau dir so. Wie siehst du mich überhaupt? Wie siehst du mich überhaupt? An vier geschlossene Wände. Leck mich am Arsch, das schmeiß ich jetzt ach weg, Alter. Nichts davon kann ich brauchen. Ich kann nichts damit anfangen. Wenn ich nur mal kurz mehr Ruhe hab. Egal, wo ich hiegeh. Überall so ein Bullshit da. Jetzt fehlt mir das Holz. Da haben wir noch Holz drin. Ei. So, jetzt können wir den wenigstens schon mal machen. Ah, Technikbaum. Ist Rang 4, glaub ich sogar. Ne, der Bohrer ist Rang 4 wahrscheinlich. Bohrer. Wo ist denn der? Elektrischer Tiefbaubohrer. Gibt's da nicht noch einen anderen? Gibt's da nicht noch einen schlechteren? Biokraftstoff, da schau her. Du brauchst Gold. Ja klar, Alter, ich geh jetzt einfach alle Höhlen ab in einer Stund. Weil das ja so easy is. Meine Fresse, Alter, ist so nervig. Wie soll man das schaffen, ey? Wie soll man das schaffen? Also jetzt muss ich das bauen, dass ich das bauen kann. Holz. Stor. Stor. Nur Stor, cool. So, dann haben wir schon mal 20 Eisen für das Scheißding. Brauchen wir acht Seile. Acht Seile. Dann braucht man Nägel. So. Brauchen wir für das ach Nägel? Nee. Ja, das Problem is, wie kann man bauen? Hätt man Betonmischung, kann man die so herstellen. Können wir aber nicht. Müsst man den Scheiß bauen, dass wir Betonmischung herstellen können. So, wir brauchen jetzt natürlich, ach, das Ding müssen wir auch noch verbinden. Ach cool, wir haben auch kein Ding mehr. Passt schon. Wurscht. Und das Schlimme is, wir brauchen jetzt auch noch achtfach an Stor, dass wir das dann machen können. Also wir brauchen mal 160 Stor, dass wir das eine Scheißding machen können. Wenn ich das richtig gesehen hab. Wenn ich das, besser gesagt, noch richtig weiß. Vor allem, die kann ich alle nicht abbauen. Keine Ahnung warum. Ich muss die kleine Scheiß da abbauen. Man merkt gar net, dass man des abpustet, oder? Was, wenn du von vornherein weißt, dann gehst du dann einfach instant auf Eisen oissi. Und ballerst halt einfach oissi an dem Ort, wo du bist, erstmal. Und dann nimmst du halt einfach oissi mit. So. Schau, ob da noch irgendwo e Höhle is, wo ich noch mit usen kann. Hey, bin ich da owwergange vorher grad? Tatsach, da bin ich vorher owwergange. Ach, des is e Ding. Wait, stopp. Des brauchen mer dann aa noch. Des is halt, heit is Rage Talk, Alter. Alter, heit bin ich echt genervt. Schau mal, überall diese scheiß Dreckskorpione, Alter. Ich hab en jetzt gesehen, der gibt jetzt aa kei Ruh mehr. Wett ich mit dir. Weil die einfach des einstellen net kennen. Die müssen immer übertreiben. Was hat der Skorpion 50 Kilometer folgen, Alter? Des is dem aa irgendwann zu dumm. So, jetzt stellen mer mal kurz den Verband her. Weil mer jetzt noch net entzündete Wunden haben. Schauen mer da nochmal. Ja, da schau her, da is aa noch e schöne Höhle. Perfekt. Perfekt, wie viel kennen mer noch tragen? Kennen mer noch e bissel. Nehmen mer natürlich gleich noch was mit. Wenn mer kennen. Was fehlt uns? Des fehlt uns wahrscheinlich, ne? Na, net mal. Des fehlt. Oder? Muss einfach koi Ding haben. Dann fahren mer jetzt so viel Eisen, wie mer kennen. Is mir jetzt wurscht. Irgendwie müssen mer des jetzt hiekriegen. Oa Stund haben mer noch. Zurückkommen müssen mer ja irgendwie. Perfekt. Weiß net so ganz, was die da gesucht haben zum Bauen. Ich kann da zum Beispiel net mal hie, hey. Ich weiß net mehr, wie ich da aufgekommen bin jetzt. Komm schon. Komm schon. Nein, da können mer net hie. Nochmal 126 dabei. Ja, klar, da draußen is einfach e Sturm. Klar. Natürlich. geht's ohne Fackel, weil dann siehst du mehr nämlich. Als wie normal. So, jetzt gehn mer uffa. Ja, ich weiß, es is e bissel laut grad, aber das müsst ihr jetzt kurz aushalten. Das is schon mal gut. Da is e Höhle, da hinten war e Höhle. Da war Tiefbau, Erzvorkommen. Is natürlich auch sehr praktisch, aber kenne mer halt net so usen, wie mer gern möchten. Wart einmal, ich glaub, so viel brauchen mer gar net, oder? Was brauchen mer jetzt? Oh, Holz brauchen mer. Holz brauchen mer. Das war das. Genau. Okay. Jetzt haben wir dabei in den Ding, oh, net, haben wir da, ne? Das, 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 das. Das kenne mer da rein, da. Macht sowieso keinen Unterschied, was ich da oder da drin hab. Ah ja, stimmt, Holz. Holz war da auch gewesen, aber das Problem is, ich seh jetzt net, was is da jetzt. Is da jetzt ein Elefant? Is da jetzt was anderes? Keine Ahnung. Da müssen mer jetzt e bissel im Dunkeln da rumtappen. Die Tiere haben anscheinend ja gar keine Beeinträchtigung. Hey, was is denn da so tief jetzt? Was is jetzt los? Ja, klar, Alter, dann der halt nur en Weg. Das gibt's ja net, ey. Hallo, net laggen, danke. Okay, dann gehn mer jetzt wieder zurück. Ah, cool, jetzt haben mer Sturmaussetzung auch noch. Geil. Schau dir das an. Jetzt zeigt mir da ein Skorpion. Da muss ich diesen Dreckskorpion fighten, Alter. In einem Sturm, da wo ich übel im Nachteil bin. Du scheiß Drecksviech, Alter. Lass mich einfach in Ruhe. Fangen immer wieder Stress, so die Scheißviecher da. Da, der schon wieder. Der nächste Hansewurst. Ja, der is viel zu nah da. Bro, das is mein Gebiet, net deins. Gönn dir dieses Scheißviech. Bitte. Danke. Jetzt hab ich den Ston net dabei, gell? Ja, genau. So, Ston, Betonmischer. Das is halt der Struggle immer. Du musst das ganze Ding da machen, dass du den scheiß anderen Ofen da bauen kannst. Und das nur, dass du Stahl machen kannst. So, was brauchen wir jetzt? Baumharz brauchen wir. Baumharz. Merkst du was? Weiß nicht mehr, warum es eigentlich so kalt is. Nur jetzt mein Ding angereist. Sagst du? Tja, wie siehst du mich? Hallo. Ah, meine Fresse, Alter. Kannst kotzen. Da, vor mein Haus is ein Skorpion. Kann einfach gar nix ändern dran. Bro, ich bin doch gar net da. Ich kannt kotzen, Alter. Jetzt hab ich ka Messer mehr. Willst mich doch verarschen. Jetzt geht mir das Messer noch kaputt. Ich krieg net mal mei Zeig zum Reppen, weil die einfach mich die ganze Zeit anpisst da. Donner. Die han mir solche Pisser, ey, wirklich. Da müssen wir an d'Workbench. Wart mal, kann ich das eigentlich jetzt so machen? Nein, ich muss an der Workbench stehen. Ah, okay. Gut zum Wissen. Gut zum Wissen. Achtfach an Staa brauchen wir. Toll. Schön, gell? Das wird auch net gelangen. Das wird auch net gelangen. Machen wir maximal Sticks. Jetzt wurscht. 20 geht net, glaub ich, gelangt. Oder ja. Können wir's machen, okay. Gut, dann tu ich dabei. Bevor wir da jetzt das ganze Zeig da verhorzen. Das tun wir da einer dabei. Das Scheißzeig da, das einer. Das einer, das einer. Noch mit so viel Rindofen, wie wir können. Wir haben so viel Zeig, das ist so belastend. Und eins da mal. Und zwar da. Kommen wir auf knapp bis 60 jetzt. Knapp bis 60 kommen wir jetzt. Jetzt machen wir uns da die Ding. Der wird abgebaut und zerstört. Den brauchen wir jetzt nimmer. Das brauchen wir für den nur Eisen halt. Oh ja, scheiße. Oh shit, shit, shit. Müssen wir noch mal kurz teilen, teilen, teilen. So viel brauchen wir. Müssen wir kurz auf d'Seiten da, weil sonst macht er unseren Joseph da. Okay. Ach, die, ne, da nicht mehr her. Ah, die 12 han da drin. Apropos, dann können wir das Licht wieder anschalten. Nicht, dann sieht es auch aus. Ja, wir haben so viel Leder da. Ich weiß auch nicht genau, warum. Epoxid haben wir auch schon. Es liegt auch schon da drin. Genau da. So. Okay. Eventuell schafft mer's. Aber wir brauchen mal einfach 100 Stahlbarren. Das kann knapp werden. Obwohl, wart mal, wir haben ja fast bei 100. Ach Gott, das gelangt doch irgendwie. Gott sei Dank. Ah, da sind die 20 Ding da. Seh, okay. Und so is, dann hol ich mal kurz noch wo da drüben. Von dieser Höhle holen wir mir Wenn ich's find. So auf Anhieb, ja. Oder? Na, doch. Doch, ja, da. Da heben wir uns noch Kohle raus. Ne, die andere klar. Bestimmt nicht. Wenn wir bloß 80 gehabt haben, ne? Alu brauchen wir nicht. Wir brauchen ja auch noch was zum Schmelzen, ist ja das nächste. Okay, es kann hiehauen. Dann brauchen wir auf alle Fälle noch Eisen, also müssen wir nach unten auch noch. Digga, wir können doch einfach pennen gehen, dann ist wieder Tag, Alter. Was bin ich für ein Dödel eigentlich? Dann hammer den Verband noch. Okay. Ach, jetzt juckt's eich awwer mol alle net, gell? Oida, mir fallt grad auf, ich hab gar net an Spawnpunkt gesetzt, do hätt mer übel die Kacke am Dampfen gehat. So, den nemme mer auf, zerstörn mer. Bäm. Zerstören. Un dann kriegen mer widder 10 Eisenbarren außer. Do kenne mer uns den Ofe jetzt herstellen. Perfekt. Nemme mer do herstellen. Oder anderer e bissel. Awwer jetzt net. Ach, do gang's jetzt. Ach, deswegen, weil ich ihn do herstellen. Ah. Nope, des wollt ich net. Wo is jetzt mei Kohle? Wo is jetzt mei Kohle? Sag mer jetzt bitte net, die is do drunter gefallen. Ah, warum muss des immer so e Gschieß sei, wenn ich irgendwas auf- oder abbauen muss? Warum? Was hab ich dir do, Spiel? Ich hab kei Ahnung, wo se jetzt die Kohle hiedroppt hat. Ach komm schon. Des is widder so typischer Ikarus-Moment grad. Do is einfach nichts, was do liegt, Alter. Gar nichts liegt do. Willst mich so verarschen, Alter? Ich hab jetzt grad extra Kohle gefarmt. Jetzt is einfach fort. So, wie stark soll mer sich verarschen? Ja. Des is Ikarus. Was is do? Do is aa noch Kohle. Ah, wart, des is des do. Des is der Mörser. Nee. Ah, des is nervig. Schau, so. Es liegt halt einfach aa wirklich nirgends. Ah, wieso? Wieso tust du mir des eigentlich an, Spiel? Aus welchem Grund? Was hab ich dir do, dass du des zu mir do machst? Okay, ich kann des aa ohne Bohnen mache. Schon mol sehr interessant. Nee, ich brauch des do hinten. 52 hammer. Do geben mer uns e bissel Kohle. Okay. Do is nichts Besonderes drin. Jetzt schau ich, ob ich owwe die Kohle drauf hab. Pff, liegt dann awwer wirklich auf'm Dach drauf. Des glaubt einfach kee Mensch. Wenn des jemand verzählst, des glaubt einfach keiner. Is einfach so. Kee Schwein glaubt des. Okay, dann gehn mer do hinter die. Do, wo mer jetzt vorher grad unten waren. Perfekt. Okay, mir haben jetzt noch 53 Minuten. Ich glaab, mir sollten mal das schaffen in der einer Folge noch. Okay. Da is die Höhle. Eisen. Wir brauchen Eisen. Gott, ich hätt net gedacht, dass mer's schaffen. Aber ich bin mir jetzt ziemlich guter Dinge, dass mer's schaffen. Alter, ich hätt jetzt echt net gemeint, dass mir so gut dabei san. Aber Kohle brauchen mir, glaab ich, auch keine mehr. Actually frag ich mich grad, in was für einer Höhle dass mir da san. Das is echt komisch. Titanerz. Ja, die größte Höhle, was ich bis jetzt überhaupt gesehen hab. Die is ja größer aus wie die andere sogar. Okay. Brauch jetzt, klangen uns 100 für das. Ich nemm einfach mal noch mit. Fünfmal. 5 mal 4 is 20. Okay. Also 200 brauchen wir. I guess. Denk ich mal. Keine Ahnung. Sehen wir jetzt gleich. Jackpot war natürlich, wenn da nur irgendwie Exorik drin war. Das is so der Jackpot, wenn's irgendwo in der Höhle. Was is denn das für e Riesenhöhle, Alter? For real. Das is, als dass du unendlich einen Höhlengang entlang gehst. Also. Und Exotics hier drin, oder was? Ja, wo san mir denn inzwischen? Ja, jetzt auf der anderen Seite gleich. Lol. Hey, oh lol. Mir san jetzt wo? Da hinten haben wir, da. Lol. Können wir jetzt so da oben gehen und haben wir. Ah, bei uns. Ja, apropos, wir brauchen sowieso noch Oxid, ne? Wenn wir schon dabei haben. Dann nehmen wir das schnell noch mit. 56 dann wir brauchen. Leute, wir haben es wirklich geschafft. Ich hätt nicht gedacht, dass wir das, also for real. Ich glaub, dass wir nur mal einen starken Skip machen müssen. There it is. Also hätt ich die Höhle von Anfang an gefunden gehabt. Das is actually erstmal die geilste Höhle, was ich bis jetzt überhaupt gefunden hab. Übel lang, übel viel Zeug drin. Das is ja abnormal, wie viel da drin is. So viel haben wir noch nie gehabt. Loss mich in Ruh. Aha. Hammer do net herkemmen, oder? Na, hammer net. Mir hammer vun ganz außen kemmen, mir hammer vun do, oder? Na. Na, ich bin so gange, Tatsach. Hätt jetzt net denkt, dass so easy geht. Gut, gut, gut. So. Jetzt e Wasserbeidel. Das macht überhaupt keinen Sinn. Warum füllst du do e Wasserbeidel net auf? Is ja wurscht. Das. Frage is, was jetzt net gelangt. Ach, Kohle brauchen mer. Wie viel Kohle brauchen mer? Sechs Kohle brauchen mer do dafür. Pro Ding. So, vier. Ich kann wahrscheinlich auf dem Fuß jetzt doch, komm ich noch hin. Es gelangt aber, glaub ich. Achte. Ja, es kannt genau gelangen. Bei achte und sechs. Ich glaub, dass um zwo net gelangt. Willst mich jetzt verarschen? Langt das um zwo Dinger dann net? 12, 24, 36. 36. Ich geh nochmal schnell. Ich geh nochmal schnell. Jetzt, wo mer wissen, dass do unten so e fette Höhle is, is mir das eigentlich wurscht grad. Aber ich sag eins, die macht mer jetzt noch fertig. Ich skipp das jetzt schnell, bis mer die 100 Barren haben. Und dann sehen mer uns jetzt gleich wieder. Also, bis gleich. So, da hammer beim vorletzten. Es hat sogar wirklich um vier net gelangt gehabt. Aber jetzt hat's gelangt. Und jetzt hammer durch. Mir haben alle drei Sachen geschafft. Okay, jetzt gehen mer. Mal von außen, mir müssen jetzt eh dann gleich los. Bam, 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 bam. We got it. We got it. That's all of them. Dropship's waiting and ready when you are. Dann sag ich mal, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns in der nächsten Folge bei Icarus oder bei was anderem. Bis dahin, habidere, wie immer geht's oben links zum letzten Upload und links unten zur Playlist für Icarus. Rechts geht's direkt zum Kanal, also ciao.